Jo Leute, herzlich willkommen zu einer neuen Runde Minecraft, aber diesmal Badwars, mit Achim. Jo, hallo. Hm, jo. Okay, eine ist noch. Wo ist denn der Shop-Typ? Ich hab die Map heute noch nie gespielt. Ich hab auch noch nicht. Ich hab allgemein schon lange nicht mehr Badwars gespielt. Das stimmt, allerdings auch nicht. Oh, bö. Ich hab mir jetzt auch meine Fast-Bridge-Künste. Oh Gott-Bridge oder was da alles gibt. Bö. Hab ich das Schiff zu früh losgelassen. Dat war stark, du. Dat war eine Glanzleistung. Äh, nö. Das schmecken wir mal am Einkaufen nicht. Das war mal viel schneller das Einkaufen jetzt. So wie so ein Rentner so. Ja, das nehm ich. Was nehm ich heute. Höh? Mein Block hat sich weg. Geil. Ja, Rot ist schon mit. Er hat Gold. Probier einfach nur hinterher zu gehen. Kein Gold. Ja, fuck. Ich bin langsam zu langsam. Ich muss halt mich trainieren. Ja, Rot hat Gold. Man. Hey, bei mir wacht sich halt den ganzen Zellen. Ich kann nix mehr bauen. Genau. Ist das gut, oder? Ja, eigentlich schon. Ah, grün jetzt auch schon in der Mitte. Ja, okay. Naja, aber ich weiß nicht, wo du Gold spawner ist. Hey, die sind unten, außenrum überall. Ach so, wo ist rum öffnen du bitte? Hm, hm. Ja, moin. Ich hätte nicht Schlager. Na, fuck. Grün ist gestorben. Halt nicht so gut. Fuck, hier braucht keine Glöcke. Hi. Hi. Äh. Und, ah Taggge. Dum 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 dum. Oh, beidee, fucker. Ok, grün kommt nicht zu uns. Wie viele Gold spawner? Gibt es hier eigentlich zwei. oder vier bis jetzt zwei kunde außer rot und verrichtig ab jetzt Jetzt haut er ab. Echt? So eine Pisse. So eine Pisse. So eine Pisse. Durch Gold gehen, kannst du das Eisen nehmen für... Fußrüstung. Was gibt's hier denn jetzt? Schleimblock. Seil. Was gibt's denn alles hier? Weck mich im Arsch. Wo ist hier eigentlich der Spawner eigentlich? Hier an der Seite. Das kannst du ja nachher noch ein bisschen spattern bauen. Oh, oh, grün ist glaub ich auch weg, weil eine rote geht auf grün. Ja. Gut. Vielleicht hab ich Glück und der rote sieht mich nicht. Ist ja richtig ehrenhaft. Ich glaub der rote sieht mich nicht. Ich glaub der Fake holzt ruhiger. Hä? Nein, roto geht grad hoch, der will zu grün. Jetzt ist er im Teammate. Der hat auch wieder Gold. Dann sind beide jetzt bei grün. Oh, ich bin schnell genug. Ah, ja. Und sobald ich soll sich die Wunder lebt im Ganzen. Oh, Mann. Ja. Beide grüne sind, ähm, äh, beide rote sind bei grün. Eigentlich, ja, schon schlippt ja auch keiner mehr. Ja, richtig. Ja, die beiden. Ja, die haben Gold. Ja. Die haben nämlich ein bisschen mehr Gold. Ja. Boah, und in der Mitte die Gold nicht. Es gibt bloß die Zeus-Border. Ja, ja, aber die waren jetzt ewig in der Mitte die ganze Zeit. Ehre. Ehm, und. Oh, die kommen ja. Oh, dann kommt die gleich nicht mehr. Weil ich hab auch grad Gold, dann kann ich deswegen schon zum Heim bringen. Ich treffe ja gar nichts. Oh, wenn sie mich nicht treffen. Binderräume. Wir haben nie sterben, ok? Ich probier's, aber... Bisschen Lätszene für dig, ja? Ja, ich hab mir grad lemon. die heute haben wir wohl darüber weiß jetzt wurde zweiter ist auch in der doch jetzt ich bin runter ich wollte mich gerade sicher bauen ich wollte mich gerade sicher ist wenn genug kostet der exkursion ist ja es noch ein besseres geburt von wie er bei nur zwei so viel ist aber einer kommt hoch zu dir einmal du hast ja da haben das wahrscheinlich zu uns fast zu viel wird witzig man sich doch mit dem bogen er kommt zu dir er kommt zu dir einer baut schon bad ab es hört die truhe abbau der rumloch stabil haben wir gewonnen oder witzig jetzt schießt er mit dem bogen der antimate keine kipp ankel ja gut war jetzt kein sieg aber trotzdem eine spannende runde dann würde ich mich mal sagen das war's mit der runde minecraft wieder wenn es euch gefallen hat könnte auch gerne bewertungen lassen und gerne auch in die kommentare schreiben und wenn es nicht getan und könnte auch gern abonnieren und die glock aktivieren wenn ihr nichts mehr von uns verpassen wollt dann würde ich sagen bis zum nächsten mal und tschau tschau Blick auf fünf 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 DON z